starten. Ja. Okay, erst einmal herzlich willkommen und liebe Grüße aus Uganda. Uganda, ganz genau. Wir sind jetzt schon fast eine Woche hier in Uganda, beziehungsweise unsere Zeit in Uganda geht jetzt zu Ende. Richtig? Ja. Genau. Und wir haben einiges erlebt. Was waren denn so eure Highlights? Was war das Schönste, Aufregendste, Unerwartetste? Aber vielleicht auch, was habt ihr euch vielleicht anders vorgestellt oder was lief nicht ganz so gut? Erzählt mal ein bisschen. Also ich fand am besten, glaube ich, dass in der einen Lodge ein Chamäleon war. Weil erst hat man es halt einfach nur gesehen, das fand ich halt schon toll. Und dann hätte ich halt nicht erwartet, dass wir das auch auf die Hand nehmen dürfen. Und das fand ich halt toll. Das war in der Bweza Lodge, ne? Ja. In der Nähe vom Gorilla Park, dem sogenannten Bwindi Impenetrable Forest oder so ähnlich. Und mein persönliches Highlight, das wusste ich aber vorher schon, das war ja auf meiner Bucketlist ganz oben, quasi Nummer 1, war Gorilla Trekking. Und das haben wir von da aus, von dieser Bwindi Gorilla Lodge aus gemacht. Und das war definitiv mein Highlight. Einfach den noch wenigen freilebenden Gorillas, die es gibt. Es gibt nur noch knapp 1056 Gorillas freilebend, davon die Hälfte hier in Uganda. Und wiederum die Hälfte davon ist habituiert, also sprich ein Stück weit an den Menschen gewöhnt. Und die durften die Oma und ich für eine Stunde besuchen. Und das war definitiv mein persönliches Highlight, den Gorillas sehr, sehr nahe zu kommen. Wir dürfen es eigentlich gar nicht so laut sagen, aber man sieht es nachher auch ja auf den Bildern. Es heißt laut Nationalparkregeln, dass man eigentlich sich nicht näher als 10 Meter den Tieren nähern soll. Die kamen zum Teil aber auch auf uns zu und wir waren dann teilweise nur 2-3 Meter entfernt und hatten auch das Glück, eben nicht nur zum einen den Silberrücken, also den Vater, den Anführer der Familie zu sehen, sondern dass die Familie, die aus 15 Mitgliedern besteht, tatsächlich auch, ich glaube, 4 Babys hatte. Von ganz, ganz klein, Baby, was noch am Bauch der Mama sich festgekrallt hat, hin über erste Kletterversuche und so weiter. Das war natürlich auch ganz besonders, dann so die kleinen Süßen zu sehen. Ja. Ja, was war für mich das Wichtigste oder das Schönste? Ich war oder bin ja das erste Mal in Afrika und natürlich hat man Vorstellungen, man kennt einiges aus dem Fernsehen, aber jeder weiß, wenn man irgendwo denn da ist, ist das alles anders, irgendwie anders. Und für mich war am schönsten zu Anfang die erste Safari, die Giraffen ganz in der Nähe, das erste Hippo in der freien Wildbahn, die Zebras, ja, alles, was man so aus Filmen kennt vielleicht. Das war sehr, sehr schön. Die anschließende Bootsfahrt am Lake Mubara fand ich total schön. Diese große Anzahl an Hippos, die große Anzahl, an die 30 Weißkopfseeadler. Wow, das war echt schön. Nebenbei haben wir noch ein paar Eisvögel gesehen. Ja, also das war schon richtig, richtig toll. Und genauso schön, vielleicht sogar, also beeindruckender war natürlich das, was Andrea gerade sagte. Die Zeit bei den Gorillas, Wahnsinn. Wirklich sehr, sehr beeindruckend. Ja, ich bin immer noch ganz sprachlos. Papa, wie sieht es bei dir aus? Was meinst du, ist so das, was am meisten jetzt hängen geblieben ist? Ich muss sagen, ich habe Uganda total unterschätzt. Ich dachte, die machen ja dieses Gorilla-Tracking als Hauptattraktion und der Rest, okay, wir schauen mal, was da noch so ist. Aber das Eigentliche kommt dann erst später in Tansania. Aber also die Safari, die wir jetzt hier gemacht haben, in dem Nguru-Nationalpark, also auf kleiner Fläche, so viele Tiere zu sehen, das war schon echt überraschend. Und dann halt die Landschaft hier, ne? Die ist echt atemberaubend eigentlich. Viel Grün, Berge, ja, einfach super. Und die Leute sind natürlich auch super nett und freundlich und sehr hilfsbereit. Ja. Ich sag mal, dieses nette, freundliche, das haben wir ja auch bisher auch schon in anderen Ländern Afrikas so erlebt. Aber ich denke auch, der Titel, der
den Uganda mit sich rumträgt als Perle Afrikas, der ist absolut gerechtfertigt. Also ich habe Uganda auch total unterschätzt und eher gebucht wegen der Gorillas und weil es günstiger ist als Ruanda. Aber ich kann nur jedem empfehlen, Uganda mit auf seine Reisewunschliste zu setzen. Das lohnt sich auf jeden Fall. Also wenn man Afrika als Afrika erleben möchte, dann seid ihr hier auf jeden Fall richtig. Man sieht, so wie Oma das schon erwähnt hat, das Afrika, wie es manchmal auch in den Nachrichten gezeigt wird. Viel arme Landstriche natürlich auch, aber Menschen, Kinder am Straßenrand, zwar ohne Schuhe, aber glücklich, einfach glücklich. Und die winken einem voll motiviert und freudig. Und das so zu sehen, mit offenen Armen empfangen zu werden, ist, glaube ich, auch nicht selbstverständlich. Aber das finde ich wirklich, wirklich tolle Zeit hier gehabt zu haben. Und ich kann mir durchaus vorstellen, wieder zurückzukommen. Auch weil ich ja weiß, dass Laila gerne beim Gorilla-Trekking dabei gewesen wäre. Aber da sind eben Kinder erst ab 15 erlaubt. Also der eine oder andere hat wohl auch schon mal ein kleineres Kind mitgenommen. Und da musst du so einen Disclaimer unterschreiben, dass du dann die Verantwortung dafür trägst. Aber bei uns geht Sicherheit natürlich immer vor, dass wir gesagt haben, an dem Tag, was dann gar kein ganzer Tag war, sondern wirklich nur ein Vormittag, weil wir die Gorillas tatsächlich sehr schnell gefunden haben. Aber da wollten wir jetzt nicht irgendein Risiko eingehen, sondern haben dann lieber gesagt, den Tag können dann Papa und die Kinder nutzen, um einfach in der Lodge sich ein bisschen zu erholen, zu verarbeiten, was wir vorher erlebt haben. Jetzt im Moment sind wir gerade am Lake Bunyoni. Ich weiß nicht, ob ich es richtig ausspreche. Und hier haben wir gestern auch noch mal meiner Meinung nach eine sehr überraschende Erfahrung gemacht. Und zwar sind wir mit dem Boot so ein bisschen hier rausgefahren und haben uns verschiedene Inseln angeschaut und uns wurde ein bisschen was erzählt über die Natur, über die Historie dieser Region hier. Und dann haben wir spontan eine Grundschule besucht. Und das fand ich auch ganz besonders, war ja jetzt für mich auch nicht das erste Mal, sondern ich hatte das ja auch schon mehrmals gesehen. Aber mich hat tatsächlich am meisten gefreut, dass ich mich plötzlich umgedreht habe und gemerkt habe, wie Laila ganz ungezwungen sich dann mit dem Afrikaner unterhalten hat. Er hat dir ein paar Fragen gestellt und du hast einfach auf Englisch geantwortet, du hast ihn verstanden und das klappte. Und das hat mich so stolz gemacht. Das war für mich gestern noch mal so unerwartet wirklich toll. Für mich war dann auch dabei, innerhalb von gefühlten 10 Sekunden waren wir umringt von 200, 300 Kindern. Ich glaube, wenn ich das richtig verstanden habe, leben da 350 Kinder oder gehen 350 Kinder zur Schule. Wahnsinn. Und die wollten einen anfassen und drücken und Foto machen und echt schön. Also richtig, wow. Richtig, genau. Ich glaube, eine kleine Sache wollen wir noch mal kurz erwähnen, oder? Was am Anfang vielleicht beim Start in Uganda nicht ganz so gut gelaufen ist. Willst du das erzählen? Mit der Drohne. Mit der Drohne. Ja. Ja, also wir wussten natürlich, dass das Einführen von Drohnen hier nicht erlaubt ist. Aber gut, da wir die Drohne ja auch später noch brauchen, haben wir uns gedacht, okay, wir versuchen das, weil die Alternative wäre halt, die Drohne komplett dann zu Hause zu lassen. Das wollte ich dann auch nicht. Also haben wir sie dann mitgenommen und leider wurde sie dann bei Ankunft hier im Koffer entdeckt und wir mussten sie leider abgeben. Theoretisch kann man sie dann bei dem Rückflug natürlich wieder mitnehmen, aber da wir jetzt nicht von demselben Flughafen wieder abfliegen, sondern halt weiterreisen, ja. Bleibt sie dann wohl Bleibt hier die in Drohne leider hier in Afrika, Afrika. konfisziert, beim Zoll liegen. Und ich durfte dann quasi auch wirklich mit in den Raum gehen, wo sie abgelegt wurde. Wir haben extra noch einen Aufkleber von unserer Weltreise raufgemacht, um sie dann, falls wir doch irgendwie in der Lage sind, uns ein Permit zu holen, also eine Erlaubnis, um sie dann doch vielleicht noch abholen zu können, schnell wiederzufinden. Aber danach wurden wir aufgeklärt. Also man darf sie wieder abholen, wenn man einen gewissen Stempel hat von einem Amt hier in der Nähe, was sicherlich auch ein bisschen was kostet, aber vor allem einfach bürokratisch Aufwand bedeutet. Aber man darf danach dann hier trotzdem keine Aufnahmen machen, sondern wird danach tatsächlich mit Polizeieskorte zum Flugzeug gebracht, um eben sicherzustellen, dass man eben auch keinerlei Drohnenaufnahmen machen kann. Es schwirrt hier gerade eine Biene rum. Und dementsprechend haben wir gesagt, okay, ist zwar schade, dann bleibt sie jetzt hier liegen, aber dann ist das so, wir haben es einfach probiert. Aber in dem Raum, wo sie abgelegt wurde, waren
hunderte Drohnen und wir haben ja nur eine kleine, da lagen große, kleine, dicke, dünne, sage ich mal, hundertefach. Und dann hatte sie mir tatsächlich gezeigt, also das ist hier nur für den Juni und das ist die Abteilung für Juli, alles komplett voll. Und wir sind ja noch im Juli gewesen bei Anreise. Und das ist der August, auch der August, der Schrank für August war auch schon komplett und rammelvoll. Und dann wollte sie mir aber eben erklären, wir legen das jetzt zu August, weil alles andere ist auch schon voll. Und das auch zu sehen war schockierend. Also wir sind nicht die Einzigen, die es versucht haben. Wenn man ja mal so ein bisschen im Internet guckt, dann gibt es ja doch ab und an Aufnahmen. Also der eine oder andere kriegt es durch die Sicherheitskontrolle. Wir haben es nicht geschafft. Das heißt aber auch, dass wir dann jetzt die nächsten Wochen, Monate wohl erstmal keine Drohnenaufnahmen machen werden. Und das war ein bisschen schade, aber das hat jetzt unsere Reise hier in keinerlei Weise, denke ich, negativ beeinflusst. Also wir haben trotzdem tolle Erlebnisse gehabt. Wir haben trotzdem ganz viel gesehen und sind einfach unglaublich dankbar, oder? Ja, absolut. Ja. Und jetzt müssen wir die Jungs finden, die jetzt gerade noch auf Impala-Jagd sind. Ja, genau. Wir haben nämlich einen ganz, ganz netten Guide oder Angestellten hier von der Lodge, in der wir gerade sind. Er hat uns eben gestern schon ein bisschen rumgeführt und hat dann zum Spaß zu den Jungs gesagt, ja, morgen nach dem Frühstück, vor dem Frühstück wecke ich euch und dann gehen wir auf Impala-Jagd, weil es hier auf der kleinen Insel eben auch Zebras und Impalas gibt. Und zum Frühstück meinte Malik dann, ja, wo ist denn jetzt mein Impala? Und ich wurde gar nicht früher geweckt. Und daraufhin hat er gesagt, ja, iss mal erstmal dein Frühstück in Ruhe auf und dann gehen wir Impala jagen. Ein Falke, der will auch mal gucken, was hier los ist. Jetzt müssen wir erst mal schauen, wo sich die Jungs hier gerade rumtreiben. Ob sie einen Impala oder vielleicht doch einen Zebra oder nur eine Ratte erwischen. Keine Ahnung. Mit einem Stock, genau. Also die erleben gerade ihr eigenes Abenteuer. Auch das ist eben immer sehr, sehr rührig in diesen Lodges. Also die Mitarbeiter vor Ort, gerade wenn es um Kinder geht, die nehmen Kinder so gerne auf und an und bieten ihnen einfach auch noch mal ganz andere Aspekte. Manchmal ist es eben als Scherz gemeint und wird dann aber trotzdem zum Abenteuer. Und ich glaube, das macht es aber auch aus. Also das haben wir so weder in den USA noch in Europa irgendwo jemals erlebt. Das macht Afrika noch mal besonders schön, finde ich. Einfach so diese Kinderliebe ist überall zu spüren. Ja. Das ist wirklich toll. Ja. Und die kleinen Sachen, die wir auch immer wieder mal erleben, schwaches Internet oder Stromausfall, damit können wir auch gut leben. Ne? This is Africa. This is Africa. Wozu brauchen wir Strom? Und wir haben kaltes Wasser, das reicht. Ich habe auch schon heiß geduscht heute. Ja, damit denke ich, verabschieden wir uns jetzt erstmal aus Uganda, hängen noch ein paar schöne Bilder, bewegte Bilder mit an und wünschen dann eine schöne Woche. Bis zum nächsten Mal. Bis bald. Tschüss. Bye, bye. come and look up in here. Okay? Okay, now.